Jetzt fehlt's nur noch du, denn ein Jonalu bist auch du. Denn hüpfen wie ein Jonalu, krabbeln wie ein Jonalu. Rufen, räumen, singen, das kannst auch du. Jonalu, Jona, Jonalu, jetzt fehlt's nur noch du, denn ein Jonalu bist auch du. Ludwig kann nicht schlafen. Bin ich müde. Gute Nacht. Und ich erst. Schlaf schön. Luh, nicht müde. Doch, bestimmt bist du müde. Es ist schon ganz spät. Luh, nicht müde. Nicht müde. Trotzdem musst du jetzt schlafen, Ludwig. Luh, spielen. Spielen. Spielen? Aber es ist doch schon Abend. Ich bin so müde. Luh, nicht müde. Gar nicht müde. Hallo, ihr da. Ihr seid ja auch wach. Wach, wach, wach. Lach, wach. Oh je. Wisst ihr vielleicht, was wir tun können, damit Ludwig einschläft? Nein. Nein. Aber ich. Willst du Lud zum Schlafen bringen, musst du ihm ein Schlaflied singen. Hm. Könnte klappen. Leg dich hin, Ludwig. Nicht legen. Spielen. Hinlegen. Dann singen wir dir auch was vor. Singen. Schön. Also los. Schlafe ein und schließe deine Augelein. Wir fliegen Hand in Hand ins schöne Träume-Land. Schlafe ein. Schlafe ein. Und schließe deine Augelein. Wir fliegen Hand in Hand ins schöne Träume-Land. Schlafe ein. Schlafe ein. Schlafe ein. Geschafft. Ein Glück. Gute Nacht. Gute Nacht. Gute Nacht. Au. Du auch spielen. Jetzt ist er wieder wach. Lach wach. Das war doch keine Absicht. Fangen spielen. Fangen spielen. Nein. Schlafen. Wirst du wohl. Hab dich. Nochmal. Nochmal. Oh nein, Lu. Komm. Sei jetzt brav und schlaf. Lu, nicht müde. Was machst du denn, wenn du nicht einschlafen kannst? Ich? Hm. Wenn ich nicht einschlafen kann, dann denke ich an was Schönes. Zum Beispiel an viele fliegende Pusteblumen, die ich dann am Pusteblumentag fange. Genau, Lu. Denk an etwas Schönes. Schönes? Na los. Schönes. Schönes. Schokokekse. Schokokekse? Schokokekse. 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 Lu will Schokokekse. Doch jetzt nicht mehr. Es ist viel zu spät. Schokokekse. Hm. Aber ich glaube, ohne Schokokekse schläft Ludwig nie mehr ein. Nie mehr ein. Nie. Nein. Schokokekse. Schokokekse. Wo ihr dauernd davon sprecht, Kekse wende ich auch nicht schlecht. Na gut. Dann gehen wir eben. Aber danach werden noch mal die Zähne geputzt. Ist doch klar. Klar, klar. Wuhu. Aber leise. Damit Paul nicht aufwacht. Wir schleichen durch die Nacht. Psst. Nicht, dass wer erwacht. Wir sind heimlich unterwegs. Steh bitte in einen Keks. Einen Schokokeks. Einen Schokokokokokoladen Keks. Hm. Und ihr macht auch mit, ja? Eins, zwei, drei, vier. Wir schleichen durch die Nacht. Psst. Nicht, dass wer erwacht. Wir sind heimlich unterwegs. Steh bitte in einen Keks. Einen Schokokeks. Einen Schokokokokokokoladen Keks. Hm. Hoffentlich finden wir die Schokokekse. Da, da sind sie. Die Schokokekse sind immer da drin. In der rot-gelben Dose. Schokokekse. Juh, Schokokekse. Na dann los. Ja, ja, ja. Uff. Schokokekse. Schokokekse. Da sind keine mehr. Was für ein Pech. Du will aber. Bestimmt hat Paul alle aufgegessen. Schokokekse. Schokokekse. Wir brauchen Schokokekse. Sonst schläft Ludwig nie. Nie, nie, nie. Gibt es hier denn gar nichts Süßes? Honig. Na klar. Das ist es. Honig? Ja. Da in dem Glas. Schau doch mal. Kein Honig. Bäh. Äh, Lu, Schokokekse. Aber Ludwig. Honig ist total lecker. Und wie. Ich liebe Honig. Lu, hör doch mal. Ach, Honig ist so zuckerlecker, süß und klebrig, lecker schmecker. Jeder mag den goldenen Saft. Denn er schmeckt. Mh, mh, mh. Er schmeckt. Mh, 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 mh. So fabelhaft. Ihr mögt doch auch gerne Honig, oder? Dann macht mit. Eins, zwei, drei, vier. Ach, Honig ist so zuckerlecker, süß und klebrig, lecker schmecker. Ja, jeder mag den goldenen Saft. Denn er schmeckt. Mh, mh. Er schmeckt. Mh, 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 mh. So fabelhaft. Mh, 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 mh. Lecker, lecker Honig. Mh, wie der Honig duftet. Mh, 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 mh. Mh, mh, mh. Warte, Ludwig. So geht das nicht. Ehe oben. Pass auf, Ludwig. Sonst fällst du rein. Oh, oh, nee. Jam, jam, jam. Du, warte. Maya holt einen Löffel. Oh, nee. Jam, jam. Jam, jam, jam. Oh, nee. Oh, du. Los. Lass los. Keine Angst, Ludwig. Wir kommen. Los. Halt dich fest, Ludwig. Mh, mh. Honig. Lecker. Typisch, Lu. Kaum gibt es was zu essen, ist die Gefahr vergessen. Na los. Mach schon, Lu. Hau. Ruck. Warte, ich helf dir. Hau. Hau. Ruck. Ja. Ruckedizuck. Honig. Honig. Was für eine Nacht. Erst fällt Ludwig in den Honig. Und jetzt müssen wir ihn auch noch waschen. Wasch. Da. Platsch. Ich weiß, Lu. Ich finde Wasser auch. Aber ohne Wasser klebst du morgen noch an meinem Jojo fest. Platsch, Platsch, Platsch. Platsch, Platsch. Los, du Wassertropfen. Tropfe. Tropf, Tropf, Tropf. Ludwig auf den Kopf. Schnell, macht mit. Eins, zwei, drei, vier. Tropf, Tropf, Tropf. Ludwig auf den Kopf. Tropf, Tropf, Tropf. Ludwig auf den Kopf. Tropf, Tropf, Tropf. Ludwig auf den Kopf. Oh, und? Honig weg. Zum Glück. So, und jetzt geht es endlich ins Bett. Oh, da kommt jemand. Schnell weg hier. Da lang. Bring mir bitte Kekse mit. Ja, mach ich. Schnell, hier hoch. Ups. Komm, Lu. Oh, wir müssen springen. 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 Schnell. Dann los. Eins, zwei, drei. Huah. Ups. Ups. Puh, das war knapp. Fast hätte uns Pauls Mutter erwischt. Aber eine schöne Rutschpartie war das. Rutsch, rutsch. Aber wie kommen wir jetzt wieder rein? Aber wie kommen wir jetzt wieder rein? Paul schläft doch immer bei offenem Fenster. Oder wir bleiben einfach hier bis morgen früh. Es ist gar nicht kalt heute Nacht. Es ist gar nicht kalt heute Nacht. Und schau mal. Der Mond und die vielen Sterne. Oh, viele, viele Sterne. Ja, ein ganz schönes Gewimmel am Himmel. Und wie das leuchtet. Wunder, zauber, schön. So schön, dass ich direkt einschlafen könnte. Komm, wir singen noch mal das Gute-Nacht-Lied. Dann schläft Ludwig bestimmt ein. Und ihr helft uns, ja? Eins, zwei, drei, vier. Schlafe ein und schließe deine Äukelein. Wir fliegen Hand in Hand ins schöne Träumenland. Schlafe ein, schlafe ein. Oh, la, la, la mia bella Cabriolera rosa. Roso? Da, da. Was? Roso. Was? Wo? Wo? Lu, warte. Hui! Bleib hier. Du sollst doch einschlafen. Nein, nicht schlafen. Roso suchen. Hopp. Lu, warte. Wow! Oh, la, la. Oh, la, la. Madonna mia, mancava poco. Puh, das war knapp. Knap, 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 pop, pop. Che cosa fate qui fuori, nel mezzo della notte? Oh. Perché non dormite? Lu konnte nicht schlafen und dann war kein Keks da. Und dann ist er in den Honigtopf gefallen und dann... Oh, ist das schön. Schön. Rote. Sì, la più bella cabriolet del mondo. Paul l'ha lasciata fuori. Oh, la amo. Hallihallo, ich mag dich so. Schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. La mia bella cabrio rossa. Oh, du schönes cabrio. Cabrio, du machst uns glücklich, machst uns froh. Komm, lass uns ohne Pausen durch die Gegend sausen von hier. Da qui? Nach dort. Finoli? Nach anderswo. Flitze los, flitz los. Du schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. Du schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. Du schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. Und ihr macht auch mit, ja? Eins, zwei, drei, vier. Oh, du schönes cabrio. Du machst uns glücklich, machst uns froh. Komm, lass uns ohne Pausen durch die Gegend sausen von hier. Da qui? Nach dort. Finoli? Nach anderswo. Flitze los, flitz los. Du schönes rotes cabrio. Du schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. Du schönes rotes cabrio. La mia bella cabrio rossa. La mia bella cabrio rossa. La mia bella cabrio rossa. Bravissimo. Forza. Facciamo un piccolo giro. Pic? Pic? Piccolo? Was guckt ihr so? Los, sitz doch rein. Er lädt uns zu einer Spritz-tür ein. Spritz, spritz. Sitz. Mh, mh. Questo è il posto del guidatore. Mio posto. Ja, ja. Aber eigentlich sollte Luia schlafen. Hey! Avanti! Avanti, vanti! Ja, juhu! Ja, super! Non è fantastico? Fantastico! Attenzione! Tizione! Zitrone! Hey, stopp! Allora, come andata? Jo, das war wunderbar! Zitrone! Zitrone! Um, brumm! So wird Ludwig nie einschlafen. Nicht einschlafen? Ma si! Non c'è niente di meglio di adormentarsi in auto. Du meinst, beim Autofahren schläft Ludwig ein? Wirklich? Einschlafen? Si, garantito. Due Giri im Kreis. E Lu dorme come un bambino. Nessun problema. Siehst du? Alles kein Problem. Los geht's! Autofahren? Brumm, brumm! Na schön! Zweimal im Kreis. Na hoffentlich. Schneller! Uno! Eins! Noch schneller! Zwei! Von wegen einschlafen! Autofahren! Ich kann nicht mehr, Ludwig. Madonna! Come faticoso! Yo, Auto! Ich? Oh nein! Dazu bin ich viel zu müde. Nanu, was war denn das? Weiterfahren! Weiterfahren! Das Auto fährt ja von allein. Un miracolo! Wunder! Nein, kein Wunder. Das ist eine Fernbedienung. Hui! Jappi! Fernbedienung! Damit kann man das Cabrio steuern. Weiterfahren! Weiterfahren! Kannst du haben. Jetzt kommt Yo! Achtung!